Ihr hättet vorsichtiger sein können. So, da hammer die heilige Stadt. Jerusalem, wie es leibt und lebt. Da unten ist der Friedhof. Schauen wir mal, ob sie mich da kreuzigen für meine Schandtaten. Bitte tut das nicht noch einmal. Weg! Hey, könntet ihr das bitte unterlassen? Da stehen sie wieder. So, wahrscheinlich komm ich da als frommer Bote rein. Oder ich spring rein. Kann ich reinreiten? Wenn er mit Vollgas durchbrettelt. Da hinten, gell? Ich mach schon mit da hinten. Wenn grad nicht zuwart. Pferd, wie schaut's aus? Hunger vom Baum? Törichter alter Mann. Ihr folgt einem Wurfmesser. Wo ist mein Kurzmesser hingekommen? Wo haben wir das? Mir wurscht. Ihr folgt einem falschen Gott. Hauptsach schneiden tut's. Ich habe doch nichts Falsches getan. Warum tut ihr das? Darf ich kurz stören? Aus dem Ich bin der Watschenverteiler. Oh. Wie kannst du glauben, mich besiegen zu können? So, schaufelt euer Grab. Der fix. Ja, der Kasperl da wieder ein bisschen lästig. Schön. Komm zum Angriff. Die beste Verteidigung. Bloß wegen dem Penner da. Danke, mein Junge. Ich wünschte, meine Söhne wären nur halb so tapfer wie ihr. Ich werde ihnen diese Geschichte erzählen, damit sie wissen, wie sich ein wahrer Held benimmt. Das sind wahrlich dunkle Tage. Ihr Brüderlein, so wartet. Vor die Runde auf, schön. Ja, mit einem Riesensäbel. Das Messer hinten am Buckel. Ihr müsst nicht länger darren. Jeder Mann, der willens ist zu arbeiten, kann Arbeit finden. Kommt, sprecht mit mir. Lasst euch berichten, was Talal zu bieten hat. Ein feines Leben steht euch bevor. Wer kann sagen, was die Zukunft bringen wird? Welche Tragödien? Schützt euch Wer predigt diesen Blödsinn? Jeder? Schützt eure Liebsten. Arbeitet hart und ihr werdet belohnt werden. Eine Befragung, möchte ich gar nicht. Möchte klettern. Es sind schwierige Zeiten, in denen wir leben. Ich habe ein dringendes Kletterbedürfnis. Ihr folgt einem falschen Gott. Ich habe doch nichts Falsches getan. Warum tut ihr das? Ihr habt falsche Lehren verbreitet. Blasphemie. Hört auf, bitte. Ihr tut mir weh. Aber da drum, wie komm ich da rauf? Bitte tut mir nichts. Wir sind die wahren Söhne des Herrn. Ihr könnt nicht entkommen, Alter. Talal versteht euren Schmerz. Er wird euch geben, was ihr sucht. Nur ein ehrliches Tagwerk. Ein kleines Opfer für eine So, das war schon mal nix. Der reine Künstlerpech. Ihr müsst nicht länger darben. Jeder Mann, der willens ist zu arbeiten, kann Arbeit finden. Kommt, sprecht mit mir. Lasst euch berichten, was Talal zu bieten hat. Ein feines Leben steht euch bevor. Wer kann sagen, was die Zukunft bringen wird? Welche Tragödien? Schützt euch vor einer ungewissen Zukunft. So, geh mi da um. Schützt eure Liebsten. Arbeitet hart und ihr werdet belohnt werden. Talal gibt euch sein Wort. Es sind schwierige Zeiten, in denen wir leben. Nahrung ist rar, das Geld knapp. Aber so muss es nicht sein. Es gibt Möglichkeiten für jene, die den Mut haben, sie zu ergreifen. De Kira. Wer kann sagen, was die Zukunft bringen wird? Welche Tragödien? Schützt euch vor einer ungewissen Zukunft. Schützt eure Liebsten. Arbeitet hart und ihr werdet belohnt werden. Talal gibt euch sein Wort. So, der möcht der da drunten befreien, oder wie? Er wird euch geben, was euch fehlt. Dafür verlangt er nur ein ehrliches Tagwerk. Ein kleines Opfer für eine große Belohnung. Wer kann sagen, was die Zukunft bringen wird? Welche Tragödien? Schützt euch vor einer ungewissen Zukunft. Schützt eure Liebsten. Arbeitet hart und ihr werdet belohnt werden. Talal gibt euch sein Wort. Das mal bei mir wieder. Es sind schwierige Zeiten, in denen wir leben. Denkt ihr nicht, dass ihr mir ein bisschen zu nahe seid? Warum? Ja und? Sag was. Da braucht er Watschen. Aus mit den Informationen, du Rotbur. Euer Leben ist verwirkt. Der ist fix. So, komm, der Schrotflinte ist jetzt blut. Gut, wenn du meinst. Ihr müsst nicht länger darben. Jeder Mann, der willens ist zu arbeiten, kann Arbeit finden. Du geh, abhauen, du. Ich hab durchgemacht. Berichten, was Talal zu bieten hat. Ein feines Leben steht euch bevor. Talal versteht euren Schmerz. Er wird euch geben, was euch fehlt. Dafür verlangt er nur ein ehrliches Tagwerk. Ein kleines Opfer für eine große Belohnung. Wer kann sagen, was die Zukunft bringen wird? Welche Tragödien? Schützt euch vor einer ungewissen Zukunft. Schützt eure Liebsten. Arbeitet hart und ihr werdet belohnt werden. Talal gibt euch sein Wort. Jetzt möcht er folgen. Wo bist du? Ich weiß, dass du hier bist. Folgen und verdreschen, du Stirnige. Bin beschäftigt. Wir brauchen Information. Und die kriegen wir, wenn wir zuhauen. Ich muss eine Lektion erteilt werden. Du geh für die blöde Hälfte. Ich habe euch nichts zu sagen. Sprecht mit mir oder sprecht mit Gott. Es ist eure Wahl. Ihr werdet sein Werk nicht zunichte machen. Das könnt ihr nicht. Zunichte machen? Welches Werk? Er bereitet sie für die Reise vor. Reise wohin? Sie sind in seinem Lagerhaus. Und wenn die Zeit reif ist, werden sie nach Akkon verschickt. Wo ist dieses Lager? Und warum Akkon? Talal sagt mir nur, was ich wissen muss. Mehr nicht. So ist es sicherer. Für ihn vielleicht, aber nicht für euch. Ja, Mann. Er ist bei seinem Gott. Ein Sklave im Lager. Aha. Möge der Allmächtige ein Sexsklave. Verfluchen. Wo bist du? Das ist mein Kumpel. Hast du einen Bruder, der am Kreuz hängt? Da pfeift schon wieder. So, wir marschieren jetzt zum Büro, da ist er. Liebe Leute, kommt und schaut. Liebe Leute, was hast denn? Hast du Weißbier? Niki. Der fix. Nix kriegt der Weißbier. Die besten Waren im ganzen Land. Ja, Monsieur. Möcht ich heiraten. Stirb, Dieb! Pis hırsız! Den Bürger retten? Du ich nit. Gebereceksin! Stirb, Dieb! Wir wollten ja ins Büro. So, Bürger retten. Pis hırsız! Gebereceksin! Wurfmesser auswählen. Warum? Gibt's en Grund dafür? Dreckiger Dieb, ich werde dir die Hände abschlagen. Des Büro, steht do drüben. 50 Meter. Aber des Stickl spring ich nit. Der haut mir uff die Lätschen. Und da sin wir wieder. Der Verbindungsmann, der erwartet mich schon. Voller Sehnsucht. Friede sei mit euch, Malik. Und die Macht sei mit dir. Eure Anwesenheit stört meinen Frieden. Was wollt ihr? Al-Mualem bat mich. Bat euch, eine niedere Arbeit auszuführen, um euch reinzuwaschen. Worum geht es also? Sagt mir, was ihr über einen Mann namens Talal wisst. Es ist eure Aufgabe, den Mann zu finden und zu töten, Altair. Nicht meine. Ihr solltet mich unterstützen. Sein Tod dient dem ganzen Land. Leugnet ihr, dass sein Tod auch euch dienen würde? Das sollte nicht eure Sorge sein. Aber eure Aktionen bereiten mir Sorge. Dann helft mir nicht. Ich finde ihn auch allein. Wartet, wartet. Es hilft nicht, wenn ihr wie ein Blinder durch die Stadt stolpert. Besser, ihr wisst, wo ihr mit der Suche beginnen sollt. Ich höre. Mir fallen drei Orte ein. Südlich von hier auf den Märkten, entlang der Grenze zwischen den muslimischen und den jüdischen Vierteln. Im Norden bei der Moschee in diesem Viertel und im Osten vor der Sankt-Anna-Kirche, in der Nähe des Bab-Ariha-Tores. Ist das alles? Es reicht, um zu beginnen. Und es ist mehr, als ihr verdient habt. Also ich hab das Gefühl, er mag mich nit. Keiner weiß, warum. Vielleicht passen ja meine Methoden nit. Ich bin auf drei Ziele, hat er gesagt. Aber die seh ich natürlich nit, weil nit freigeschalten is. Das heißt, man is wieder gezwungen zum Klettern. Bereue deine Sünden. Sünden. Der Sünder is tot. Und ich bin fort. Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Wer vergisst sich do? Hier steht der Rummert. Stirb, Ungläubiger! Ich bin ungläubig, er is tot. Fair geteilt. Das Nobelviertel. Da schau her. Die haben ein Nobelviertel. Hätt ich fast nicht erkennt. Aber hat es was gebracht? Schaut nix aus. Der Turm da drüben, hä? Vorsicht, da komm ich. Ich lauf mal da um. In Zügen zieht der englische König mit seinem Heer. Der fix. Und hinterlässt eine Spur des Schreckens. Da der nächste Turm. Salah al-Din reitet ihm entgegen. Diese Barbaren. Der Kruzifix da. Das passiert, wenn man mit geschlossenen Augen. Er wird sich verletzen. Nein, tu ich nit. Bin Profi. So wie er rennt, musste das passieren. Warum behelligt ihr mich? Gott erbarme dich, er ist verrückt. Er wurde verrückt. Seht mi du? Nik, oder? Geh, du Bauer, bevor ich mich vergesse. Bauer. Ja, was mit Bauer? Ihr habt hier nichts. Der dumme Murat wollt was sagen. Und da blieb ihm die Klinge im Halse stecken. Ganz zufällig. Jetzt, wenn ich den Turm freischalt, dann, mein ich, weiß ich mehr, was Sache is. Eventuell. Aha, da hinten. Zwei Nachforschungen. Müssen die zwei sein, da klang gar nicht. Du Lump! Ein Diebstahl. Wenn die Wache nicht einschreitet, liegt es an uns, etwas zu unternehmen. Was ihr vorschlagt, ist Wahnsinn. Aber notwendig. Wie viele mehr müssen verschwinden, bevor die Menschen sich erheben? Das geht uns nichts an. Noch nicht. Aber wenn wir weiter untätig sind, schon bald. Also, was schlagt ihr vor? Ich habe den Mann beobachtet und alles über sein Geschäft gelernt. Ich habe alles auf dieser Karte verzeichnet. Er inspiziert sein Lager jeden Tag zur gleichen Stunde. Dann schlage ich zu. Ihr habt also einen Fetzen Pergament. Das rettet euch nicht, wenn ihr entdeckt werdet. Es schützt nicht vor Schwertern oder Pfeilen. So weit wird es nicht kommen. Egal. Aber es ist ein Risiko, das ich eingehen muss. Wünscht mir Glück, mein Freund. Fürwahr, das werdet ihr brauchen. So, dann brauch ich grad die Informationen von den Typen. Kumpel, dreh dich weg. Der geht genau da um. Also, um du is. Hat das gelangt, oder wie? Echt das? Das brauchst du grad nicht. Das brauchst du gar nicht. Das bedeutet, zurück zum Büro. Ich stehe hier, um eine Warnung zu überbringen. Sollte Richard Jafar Man könnte die anderen auch machen, aber mach ich nicht. mehr zu stoppen. Wollt ich grad aufgehen. Ihr wagt es, in meinem Beisein zu stehlen. Das wird euch das Leben kosten. Keinen besseren Kaufmann als mich. So, jetzt lass die Weiber in Ruhe. Hey! Rundwurm. Das kostet dich den Kopf. Wieder benehmen, ha? Deine Lektion gelernt schon, oder? Du lernst das auch. Also, Bummel wird blutig. Jede Menge Todeskandidaten. Schau durch. Jeder wird bedient. Wirst sehen. Maul. So, passt, oder? Passt. Okay, wie schaut's denn aus? Der Herr sei gepriesen. Ihr habt mich gerettet. Die Stadt wird von eurer Tat erfahren. Ich weiß schon, die frommen Brieder. Du, geh. Er hatte die Chance zu gehen. Hat die grad genutzt. Was bringt der nächste? Was ist da los? Euer Leben ist verwirrt. Ich krieg dich! Da fielen die Deppen vom Himmel. Brüder, lasst sie nicht los! Verdammte Ungläubige! Der Mogen. Den prügel ich da in die Mauer. So, is er Ruhe schon, oder? Na, verdammt, du Heiliger. Also die heilige Stadt hab ich schon in die Erd von den Blut ertränkt. Wart einmal. Altair, hol doch. Malik. Wollt ihr noch mehr Zeit vergeuden? Ich habe Talal gefunden. Ich bin bereit für meine Mission. Was hat der Zeit vergeuden? Diese Entscheidung liegt bei mir. Nun gut, Folgendes habe ich erfahren. Er handelt mit Menschenleben, entführt Bürger Jerusalems und verkauft sie in die Sklaverei. Ein Lager in der Barbakane nördlich von hier dient ihm als Basis. Just in diesem Moment bereitet er eine Karawane vor. Ich schlage zu, wenn er sein Lager inspiziert. Wenn ich seinen Männern ausweichen kann, sollte Talal selbst kein großes Hindernis darstellen. Kein großes Hindernis? Hört euch an! Wie arrogant! Sind wir fertig? Seid ihr zufrieden mit meinem Wissen? Nein, aber es muss reichen. Mein Gott, is der pingelig. Ruht, bereitet euch vor, weint still in der Ecke. Tut, was ihr immer tut, bevor ihr ans Werk geht. Aber tut es leise. So, eine Pause. Spule vor zu aktuelleren Gedächtnisabschnitten.